Selena Gomez zeigt sich von ihrer ganz natürlichen Seite. Die 32-jährige Sängererin und Schauspielerin teilt ein ungeschminktes Selfie mit ihren Fans. Darin präsentiert sie ihre Haut, die von zwei Pickeln am Kinn geziert wird. Anstatt die Unreinheiten zu verstecken, geht Selena offen damit um. Selbst meine Haut hat gerade genug von mir, witzelt sie in ihrer Instagram-Story. Ihre rund 423 Millionen Follower schätzen ihre Ehrlichkeit und Authentizität. In den letzten Wochen war Selena mit ihrem neuen Film Emilia Perez beschäftigt. Der Stress scheint sich nun auf ihre Haut auszuwirken. Doch das stört die US-Amerikanerin kaum. Sie steht zu sich selbst und zeigt, dass niemand perfekt ist. Kürzlich besuchte sie die Premiere der Musical-Komödie in Los Angeles. Gemeinsam mit ihren Co-Stars Zoe Saldana, Adriana Paz und Carla-Sophia Gascon strahlte sie auf dem roten Teppich. Selena trug ein elegantes schwarzes Off-Shoulder-Abendkleid. Auch Adriana und Carla wählten schwarze Roben für den Anlass. Zoe Saldana erschien in einem Kleid mit pinkem Oberteil und schwarzem Rock. Selena nutzt ihre Bekanntheit, um wichtige Botschaften zu teilen. Sie setzt sich für Themen wie Selbstliebe und Akzeptanz ein. Auch über ihre Lupuserkrankung spricht sie offen. Kürzlich offenbarte sie, dass sie aufgrund ihrer medizinischen Probleme nicht selbst schwanger werden kann. Ich habe leider viele medizinische Probleme, die mein Leben und das des Babys in große Gefahr bringen würden, erklärte sie. Das ist etwas, um das ich lange getrauert habe. Mit ihrer Offenheit inspiriert Selena Millionen von Menschen weltweit. Sie zeigt, dass es wichtig ist, sich selbst zu lieben und zu akzeptieren.